Nimm mi mal ins Mul, ja, so ist gut. Schleck. Das habe ich dir gestern Abend gesagt. Ich bin noch da, am Ärgererbach. Das Paket ist immer noch nicht angekommen, nach einem Monat. Ich nehme jetzt noch einen Stein und bringe den einfach zu Simon. Hier ist gefroren, das ist ein Stein und da sehe ich mich jetzt drin. Oui, Monsieur. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, das ist es. Heute hier am Ärgererbach, morgen dann in Madeira. 5:56 Uhr, das ist die beste Zeit, um aufzuwachen. Good morning. For safety reasons, the window can only be tilted. Wir sind doch da. In Madeira. Mit einem verdammten Regenbogenglas und einem Stein vom Ärgererbach. Ich bin aber nicht alleine da, sondern... Hey, hey, baby. Ich bin nach Madeira gekommen, um das zu liefern. Sag mal, was hältst du davon? Ich find's ja auch scheiße, aber sonst habe ich ja keinen Content auf dem Hauptkanal, oder? Also, hättest du ja auch ein bisschen anders sagen können im Blog. Ja, es hat mich einfach enttäuscht, dass auf deinem Hauptkanal in letzter Zeit nicht so viel gekommen ist. Aber ich weiß, GeoGuessr ist ein Spiel, das interessiert extrem viele Leute auf der Welt. Ja. Es hat eine große Community und die Zukunft ist die mit GeoGuessr gesichert. Ich glaube, mit Tornados auch. Ja. Was wieder Ärgererbach. Wir sind hier am schönsten Beach von Madeira. Und Adi, wo willst du hin? Ich steche ins Meer. Weil echte Piraten stechen auch ins Rote Meer. Bist du auch so einer? Nein, ich steche ins Schwarze Meer. Seit wann ist Hanna schwarz? Das ist Madeira. Einfach mal für die Eltern ein Bild machen. Das ist Madeira. Komm mal nach vorne. Nee, weil ich probiere. Ich halte mich jetzt hier, ich habe extreme Höhenangst. Oh mein Gott, nee. Nee, komm, du bist... Nee. Ui, so schön kann Madeira auch sein. Das sieht aus wie Norwegen, aber eigentlich sind wir Madeira. Also wenn ich jetzt hier die norwegische Nationalhymne drunter lege, dann sind wir in Norwegen. Ja. Wühlmaus, Knopf, Augen, lange Nase. 1:1 Norwegen. Everybody's gone surfing. Surfing USA. Wir sind jetzt auf dem Weg zu Unge, damit ich ihm das Regenbogenglas und die Steine übergeben kann. Ist das ein No-Brainer? Das ist ein No-Brainer. Das ist ein klassischer No-Brainer. Wir sind auf dem Bauernhof, wir sind doch da. Haben noch was, Simon. Ach, du hast noch was? Ja, noch was, was? Ja. Wir haben gerade das T-Shirt noch abgegeben und jetzt habe ich noch was, weil ich hab nicht die Steine dabei, sondern ich habe einen Stein immerhin dabei, weil ich hatte Angst, dass der nie ankommt, der andere. Ehre. Vegane Schokolade habe ich jetzt nicht dabei. Ist nicht so das schlimm. Leider nicht von Lindt. Ich muss eh abnehmen, bin nämlich okay. fett. Ich bin einen Tag, bevor wir abgereist sind, nochmal zum Ärgererbach. Nochmal kurz zum Ärgererbach. Und das neue und hab den Ärgererbach-Stein abgeholt. Probieren, wie er schmeckt? Ich weiß nicht. Schmeckt er nach Alge? Sehr nach Käse, nach Käsebrot. Aber Käsebrot ist nicht vegan. Es schmeckt ein bisschen nach einem Gipfeli. Das habe ich einfach gefunden in der Schweiz und ich habe gedacht, das ist jetzt Ehre. Jetzt reicht's. Das jetzt ist das reicht's. Wertvolle. Ehre, Das ist wirklich. Ehre, Ehre. Das ist die Limited Edition 2021. Ja. Hast du das andere Glas hier? Ja. Weil du musst vergleichen. Das andere gibt's noch? Das andere gibt's noch, aber ich muss ehrlich sagen, ich weiß gar nicht genau, wo es ist. Ich sage euch, wo es hinkommt. Ich sage euch, wo es hinkommt. Kommt mit. Oha. Hier, rechts, neben das Logo. Das ist mehr wert als ein NFT? Als die meisten NFTs, ja. Würdest du sie gerne mal treffen? Deine Mutter? Ja. Muss eine nette Frau sein, wenn die dich so gut erzogen hat. Schleck mal. Schleck mal. Schleck mal, ja. Der Obdachlose ist auch hier. Ich habe nicht geduscht. Aber Duschen ist auch was für Arme. Es kann nichts passieren, du wirst gefedert. Und für Peru auf der linken Ecke. Der beste peruanische Trampolinspringer. Jetzt mach mal so einen kurzen Baum springen. Spring doch. Ja, sehr gut, sehr gut. Jetzt mach das mal ohne Hände. Ja, sehr gut. Ja. Und jetzt einmal hochspringen und dann das machen. Ja, sehr gut, sehr gut. Der war nicht schlecht. Sass. Sass. Maybe next time, du Hure. Grüezi. Sali. Wie sagt man hier auf Madeira? Muchas gracias, afición. Denkst du, die leckt Datteln auch so ab? Ja, safe. Aber im Intimbereich. Sass.